du es wirklich, was die Eltern uns sagen und dabei rot werden, wenn wir sie fragen? Wo kommen wir her und wer hat uns gemacht? Das kriegen wir raus, das wäre doch gelacht. Papi, nur mal ehrlich und jetzt in echt. Wurden wir gebacken oder braucht uns der Specht? Also, liebe Kinder, nun haltet euch mal fest. Wir haben euch gefunden im Osterhasennest. Ich glaub, der Storch klappert. Ich glaub, der Storch klappert. La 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 la. Ich glaub, der Storch klappert. Ich glaub, der Storch klappert. Wenn wir beide nackt sind, sehe ich deine Kleinen. Den finde ich sehr praktisch. Wieso habe ich keinen? Wenn wir beide nackt sind, sehe ich nicht bei dir. Alles ist verborgen, nicht so wie bei mir. Papi, woran liegt das? Warum ist das so? Vorne sind wir anders, gleich ist nur der Po. Das ist doch ganz einfach. Menschen sind verschieden. Lasst uns das Gespräch mal auf morgen verschieben. Verschieben. Ich glaub, der Storch klappert. Ich glaub, der Storch klappert. La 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 la. Ich glaub, der Storch klappert. Ich glaub, der Storch klappert. Für Menschen ist es tierisch heiß, besser als ein Krimi, fast so schön wie Eis. Lieben sich zwei Menschen, geht es ganz geschwind, kichern jetzt und knutschen, so entsteht ein Kind. Papi kommt so finster, er auf die drauf, was ist denn so peinlich, klären Sie die auf. Ich geb mich geschlagen, wenn ihr Fragen stellt, denn Liebe ist die schönste Sache auf der Welt. Ich glaub, der Storch klappert. Ich glaub, der Storch klappert. La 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 la. Ich glaub, der Storch klappert. Ich glaub, der Storch klappert. La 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 la. Ja? Hat mir schon wieder meinen Tuschkasten weggenommen. Ich werde mit ihm reden, Carola. Patrick, gib Carola sofort ihren Tuschkasten wieder. Den hab ich doch gar nicht. Hast du doch. Patrick, ich kenne dich. Na schön. Alte Petze. So, Kinder, Schluss für heute. Oh, schon. Ja, morgen ist auch noch ein Tag. Hey, Sven, das wird aber noch aufgeräumt, ja? Ja, ist noch mal. Hol die kleine Mutter ab? Ja, sie kommt heute nur ein bisschen später. Dann hau ich jetzt ab. Und die Baden. Wann kommst du denn morgen? Nach dem Mittagessen. Und vergiss nicht deine Mahlsachen. Nee, also tschüss. Bis morgen. Was ist hier drin, Mutti? Bitte, Carola, lass jetzt die Tüten in Ruhe. Ah, oh, Scheiße! Aber Mutti... Oh, ist doch wahr. Ich bin blinder. Du darfst dich doch nicht aufregen in deinem Zustand. Wann ist es denn endlich soweit? Wenn alles gut geht, wird dein Brüderchen in 2 Monaten geboren. Hat er heute schon gestrampelt? Oh, und wie? Ich habe das Gefühl, ich platze. Wirst du denn noch dicker, Mutti? Oh, ein bisschen schon. Aber du bist doch schon so dick. Das wird ja ein richtiger Bomber. Wie Vati. Aber sag mal, wenn der noch dicker wird, wie kommt der denn dann bei dir raus? Carola, ich muss mich jetzt aufs Autofahren konzentrieren. Wann hast du dich morgen mit Sven verabredet? Nach dem Mittagessen. Ach, sag doch mal, Mutti, wird der Bauch da aufgeschnitten? Carola, nicht jetzt. Hast du deine Sachen noch alle gepackt? Du bleibst immerhin übers Wochenende und du weißt, wir sind nicht da. Du kannst dir nichts holen. Ja, Mutti. Du, Mutti? Ja. Wie ist mein Brüderchen eigentlich in deinen Bauch reingekommen? Na, Was ist denn los, Mutti? du bringst mich mit deiner Fragerei völlig durcheinander.
Außerdem muss ich für Opa noch Tabak holen. Was gibt's denn zu essen, Mutti? Dein Lieblingsgericht. Spiegeleier mit Spinat. Nun stocher nicht so in dem Spinat rum, Carola. Das schmeckt doch gut, nicht wahr, Opa? Nee, schmeckt wie Kotze. Opa, wir sind beim Essen. Was soll das eigentlich heißen, schmeckt wie Kotze? Schmeckt nicht nur so, sieht doch so aus. Opa, jetzt ist aber Schluss. Ich finde, Opa hat recht. Ja, ja, ihr beiden seid euch wieder einig. Genau. Was heißt eigentlich Fotze? Was ist denn das hier? Aus dem Kindergarten. Was? Wie jetzt? Ja, das hat Patrick heute zu Angela gesagt. Also, das ist ja wohl... Du sag du doch auch mal was, Opa. Ja, also, mir fehlen die Worte. Na, was heißt das denn nun? Also, das ist ein Wort, das man... das ich hier nicht mehr hören will. Was willst du nicht mehr hören? Tag, mein Schatz. Tag, Liebling. Hallo, Papi. Tag, Prinzessin. Na, Opa? Kommst ja reichlich spät, wir haben mit dem Essen schon angefangen. Tja, was gibt's denn? Spinat. Oh, ich hab schon gegessen. Vati, weißt du, was Fotze heißt? Aua! Mahlzeit. Und dann, Sven, hat Vati mir eine geklebt. Sag mal, ist irgendwas mit deinem Walkie-Talkie? Du wirst immer leiser. Vielleicht sind die Batterien leer. Was ist? Vielleicht sind die Batterien leer. Ja, das kann sein. Meine Backe ist immer noch rot. Wer ist tot? Niemand ist tot. Meine Backe ist rot. Ach was, das erzähle ich dir alles morgen. Sag mal, du kommst doch mit dem Fahrrad. Vielleicht machen wir eine Radtour. Hoffentlich scheint die Sonne. Meinst du in der Sonne? Quatsch. Das hat jetzt keinen Sinn mehr. Hoffentlich ist das Wetter morgen gut. Nein, du brauchst keinen Hut. Der ging schon wieder vorbei. Oh, ich kann es nicht. Das kann jeder. Ich bin nicht jeder. Außerdem ist es mir zu heiß. Gib uns was zu trinken. Danke, Mami. Oh, das ist genau das Richtige bei der Hitze. Danke, Frau Schröder. Ach, Carola, wie oft habe ich dir schon gesagt, du sollst mich nicht Frau Schröder nennen. Für dich bin ich die Anke. Gut, Anke. Was ist mit mir? Kriege ich nichts zu trinken. Natürlich, Achim, aber erst, wenn du mit dem Rasenmähen fertig bist. Bis dahin ist Papi verdurstet. Ach, ich mache nachher weiter. Jetzt ist mir zu heiß. Oh, die Sonne ballert heute aber auch wirklich tierisch. Zieh doch eure T-Shirts aus. Gute Idee, Mami. Hier hast du meins. Und was ist mit dir, Carola? Oder willst du weiter schwitzen? Nein, Frau Schröder. Anke. Und du, Achim? Ich leg mich erst mal ein Stündchen hin. Oh, typisch. Wenn es was zu tun gibt, haust du dich aufs Ohr. Nee, auf den Rücken. Wollen wir weiterspielen? Nee, ist zu heiß. Kannst dich ja ganz ausziehen. Zieh du dich doch aus. Meinst du, ich trau mich nicht? Genau. Du traust dich doch selber nicht. Ich muss jetzt was trinken. Ich auch. Oh, schmeckt toll, nicht? Du, Caro, glaubst du, du kriegst auch mal eine Brust? Natürlich krieg ich eine Brust. Jede Frau kriegt eine Brust. Na, noch bist du platt wie ein Bügelbrett. Du bist ja nur neidisch, dass du keine Brust kriegst. Dafür hab ich was anderes. Was denn schon? Na, was ihr Mädchen nicht habt. Und das wäre? Das weißt du nicht? Nö. Haben dich deine Eltern noch nicht aufgeklärt? Aufgeklärt? Worüber? Wo die Kinder herkommen und wie sie gemacht werden und all das. Naja, Sex und so. Darüber spricht man doch nicht. Wieso? Ist dir wohl peinlich, hä? Nö, überhaupt nicht. Hast du schon mal einen nackten Mann gesehen? So richtig nicht. Du hast noch nie einen Schniepel gesehen? Was? Na, ein Schniepel. Ein Piephahn. Ein Pullermann. Ein Penis.
Willst du mal meinen sehen? Ja, warum nicht? Dann darf ich aber auch deinen Schlitz sehen. Aber du fängst an. Gut. Na, toll, hä? Und der ist praktisch. Wieso? Na, kannst du im Stehen pinkeln? Habe ich noch nicht versucht. Darf ich ihn mal anfassen? Warum nicht? Hä? Nichts Besonderes. Hast du jedenfalls nicht. Ben, Carola, wo seid ihr? Deine Mutter. Na und? Hier, Mami. Was ist? Habt ihr Lust auf Mensch, ärger dich nicht? Oh ja, toll. Aber du zeigst mir heute noch deinen Schnitt. Vielleicht. Wir kommen, Mami. Na 5. 1, 2, 3, 4, 5. Na, wer fliegt denn da? Sven fliegt raus. Immer ich. Oh, nur reg dich nicht auf. Man kann nicht immer gewinnen. Ich habe schon lange nicht mehr gewonnen. Oh. Ich gewinne auch nie. Pech im Spiel, Glück in der Liebe. Wer ist denn dran? Papi, Hm? was heißt eigentlich Fotze? Oh, das ist aber ein böses Wort. Wieso böse? Weißt du, Carola, mit diesem Wort wollen Männer uns Frauen meistens beleidigen. Warum? Was heißt es denn nun? Das ist ein anderes Wort für Vagina oder Scheide. Oder Schlitz. Genau. Und was ist darin böse? Naja, eine Frau ist ja nicht nur ein Geschlechtsteil, sondern ein ganzer Mensch, wie jeder andere auch. Aber es gibt Männer, die das vergessen. Ja, leider. Denn die meisten denken, sie regieren die Welt. Und wir Frauen sind bloß die Dummchen und nur zu ihrem Vergnügen da. Ja, zum Kuchenbacken. Unter anderem. Ich weiß nicht. Ich finde das Wort nicht schlimm. Na, denk doch mal nach, Sven. Was reimt sich denn auf Fotze? Rotze. Kotze. Na, seht ihr, bezeichnet man damit etwa schöne Dinge? Nee. Und deshalb ist es ein böses, unappetitliches Wort. Weil man dabei immer an die anderen Worte denken muss. Und was ist mit Schlitz? Es gibt viele Worte für die Scheide. Aber man sollte sie nur benutzen, wenn man allein ist. Ja, allein zu zweit. Wir haben noch ein schlimmes Wort vergessen, was sich auf Kotze reimt. Und welches? Glotze. Ausnahmen bestätigen die Regel.